macht so schreckliche Geräusche. Vielleicht ist er krank. Autsch. Ich glaube, jetzt fühle ich mich auch krank. Sag ihm, er soll aufhören, Littlefoot. Was war das eben gerade? Ich bin mir nicht sicher, aber ich glaube, es ist einer von denen. Schütze dich. Oh nein, jetzt die hinter Mo her. Was machen die da? Ich glaube, sie reden. Was haben sie gesagt? Fliegende Käfer sagen Mo, wir ganz in Nähe von großes Wasser. Und sie sehr lieben, wenn Mo singt. Wenn du singst? Oh, also das macht er die ganze Zeit. Deinetwegen haben wir uns verirrt, Petri. Hey, wir gar nicht verirrt. Die anderen werden immer mürrischer. Aber ich bin nicht mürrisch. Ich bin glücklich, dass wir alle gemeinsam einen Weg nach Hause finden werden. Was ist das? Los, komm! Zweit wird sie finden. Wir helfen dir, Ducky! Hallo, Spikey. Danke, dass du mich gerettet hast. Was war los, Ducky? Ich bin gehüpft und dann bin ich hingefallen und plötzlich war es dunkel. Wow! Das sind Eier. Ducky ist in ein fremdes Nest gefallen. Ich schlage vor, wir verschwinden lieber. Die Mama von diesen Eiern ist bestimmt nicht sehr... freundlich? Entschuldigung, Dino-Mama. Wir wollen ihren Babys nichts tun. Oh, nein. Aber ihr seid ja selbst gerade den Eiern entschlüpft. Von wegen gerade den Eiern entschlüpft. Also ich für meinen Teil bin schon fast erwachsen. Das Erdwackeln hat uns von zu Hause abgeschnitten. Jetzt suchen wir einen anderen Weg zurück. Nach Hause! Ihr seid aber ganz schön mutig, Kinder. Kann ich euch vielleicht irgendwie helfen? Naja, also stimmt schon, wir sind sehr mutig, aber wir hätten gerne ein Plätzchen, wo wir die Nacht verbringen können. Ittelfrut. Psst. Ittelfrut. Was ist los, Mo? Sieh mal. Die sehen ja aus wie Sterne. Was ist das, Mo? Das sind Sternschwimmer. Sternschwimmer? Weißt du, Littlefoot, in einer Welt, die so voller Leben ist, bist du eigentlich nur so einsam, wie du es sein willst. Mein Großvater hatte recht. Ich glaube, ich werde mich nie wieder einsam fühlen. Es ist schon spät.
Wo immer sie auch sind, heute finden wir sie nicht mehr. Oh je, die Armen. Aber wir werden sie finden, da bin ich mir ganz sicher. Danke, dass wir bei Ihnen übernachten durften, Mama Dino. Ja, vielen Dank. Danke schön sehr. Danke. Gern geschehen, meine Lieben. Und passt gut auf euch auf. Keine Sorge. Ich bin jedenfalls alt genug, um ordentlich aufzupassen. Auf Wiedersehen. Ah.